Ich wollte mir um die Wetter Schuhe anziehen. 3, 2, 1, GO! Aber wie langweilig ist das denn? Deswegen werden wir jetzt ein Rennen machen. Ich käme dem Girl von Scheibtruhe. Und ich plantiere das Ei einmal da rundherum. Ich fahre, weil du hast ja keinen Scheibtruhenführerschein. Auf die Plätze, fertig, los! Komm, komm! Ich bin schlecht. Weiter, schnell! Ich wollte ja aufstehen. Alter, bist du eine schnelle Scheibtruhe. Du bist aber auch ein schneller Fahrer. Ja, aber ich hab trotzdem gewonnen. Eh, klar! Ja? Ja. 3, 2, 1, GO! Okay. Gut. Gut. Gut! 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 Gut!